Boxer und Tänzer Wären Sie Tänzer, würden Sie tanzen Auch auf den Nasen der Boxer, auf ihren eigenen Ich werde auf den See schauen und an den Sommer denken Und wenn es Abend wird, wird er mir leuchten im Dunkel Ich habe einen langsamen Ferrari Sag ich, Ferrari, lauf, läuft er langsam Sag ich, Ferrari, steh, bleibt er stehen Immer zu, hat er stehen Mein Ferrari Applaus Applaus Wie ein nächtlicher Vogel gleitet über die Erde Dies Leben Okay Ja, bei den billigen Kopf Gestern war er noch teurer Doch was kümmert mich gestern Heute ist heute Mein Kopf gehört mir Hätte ich nen Bauch Würde ich ihn tauschen Bräuche sind sehr begehrt Indes hab ich nichts aus dem Kopf Den gebe ich heute billiger her Manche scheinen ja sowas zu brauchen Mein Gewehr Vorhin habe ich das Gewehr geputzt Mit dem ich mich regelmäßig erschieße Von Zeit zu Zeit lege ich an und drücke ab Ansonsten wäre ich immer derselbe Und das wäre schlecht für die anderen Und das wäre schlecht für die anderen Was, wenn ich unterwegs einem Geigenbauer begegne am S-Bahnhof? Schließt mit nem Violinschlüssel die S-Bahntür auf. Und wir ziehen tätowierte Gleise hinter uns her, solange wir fahren. Meine Geige sieht wie eine Klarinette aus. Drum kann ich kaum auf ihr spielen. Sie liegt doch nicht gut in der Hand. Trotz allem hab ich viel Freude an ihr. Und das ist, was zählt bei den Künsten. Und das ist, was zählt bei den Künsten. Irgendwas stimmt hier nicht mit den Zahlen. Sie führen nur in die Irre. Bekanntlich war B, als er die neunte schrieb, bereits mehrere Jahre lang auf. Ich betätige die Hupe. Die Hupe gehorcht mir und hupt. Hupe du! Die Nacht könnte doch schöner sein, als der unnütze Tag. Weit und weich ist sie. Und sie hat immer Zeit. Das ist vielleicht das Beste an ihr. Aus dem Kopf setzen die Tüte und damit Straßenbahn fahren. Aus dem Fenster der Straßenbahn schauen, im Schutz des gefalteten Morgens. Aus dem Fenster der Straßenbahn. Ich bin euch gut drauf. Also, für meine Verhältnisse schon. Gestern war ich weniger gut drauf. Also, am Abend, da ging's dann. Ich habe mir ein Tugendmob zugelegt. Den Morg gegen politisch unkorrekte Gedanken. Den Morg gegen politisch unkorrekte Gedanken. Der Morg gegen politisch unkorrekte Gedanken. Vielen Dank. Vielen Dank.